So, Saletti miteinander, willkommen zu einem neuen Video. Es geht weiter am Mofakult Bildorf. Und zwar hat mich der Roger zu einem kleinen Videonachmittag eingeladen, weil wir haben GoPro-Footage bekommen von der Cool Hero und ihren Teams. Und wir schauen miteinander rein. Let's go! Olli! Ja. Deutschland, Es wird langsam kalt in der Werkstatt. Nur noch 15 Grad. Während der Peter am Motor rumbastelt, kümmere ich mich um Schutzblech. Und dann trenne ich das hier auf. Zack. Eine Hälfte da, eine Hälfte da. Das schöne Schutzblech, Mann. Das verschnitt einfach das schöne Schutzblech. Nice. Ja. Alter, da gibt noch Arbeit, Mann. Ich kann den Tick schweißen. Darf er das? Die fette Narbe. Speicher schön vorbeugen, hä? Ja, genau. Sieht geil aus mit den Narben, hä? Aber das sind irgendwie so gefühlt Simpson-Narben. Ich bin aber nicht sicher. Oha. Feuer. Oh Mann. Motorenhalterung. Uila, oi Peter! Das sind so 9 Speichen. Dreckig, aber nicht verrostet. Jetzt da ausspeichern. Ah, okay. Sind ja mit neuen Narben. Tun aber die alten Speicher wieder rein, damit es auch auf den fetten Felgenring. Okay. Sieht nachher noch fancy neue Rädchen aus. Gleich ist auch ein Felgenblech. Und hier! Man sieht mal hier diese Ansaugbrücke. Wie geil ist das denn, wenn da hier der Vergaser drauf kommt? Das ist natürlich ein kleines Meisterwerkchen. Hammer, sogar die Vergaserbrücke hat Kühlrippen. Und wie schön es im Rahmen steht, gell? Oh. Krass, die haben extra eine Holzaufnahme, so eine Halterung gemacht, um den Motor reinspannen mit Auspuff dran und einfach mal laufen lassen. Aber ja, macht schlussendlich Sinn, dass du den so mal hörst, bevor du den ganz verbaust. Geil Scheiß. Ui! Ja, Mann! Also, das ist wirklich so in dem Rahmen drin. Ich im Gegensatz, ich mach auch Dinge rund. Und zwar gibt es das Sattel. Den habe ich jetzt mal hier drauf gespannt. Klassischer Oli-Sattel, oder? Hauptsache kein Komfort, Hauptsache nichts, einfach nur Blech. Ah, dem sein Arsch wird schon nicht sein. Oh, das ist too much. Ja. Denn wenn da nur dicht ist. Ganz schön ein Loch neben dran. Schaltung. Sieht aus, als würde es funktionieren, geil. Und schöne Dinger. Geil. Das ist laut. Sucht wahrscheinlich wie ein Saft. Nee. Das springt schon wieder leer. Ja, krass, Mann. Team.de oder Team Nee noch nicht hat schon recht Gas gegeben mit dem Motor. Sicher mal einiges vorgelegt. Grosser Respekt da, dass sie das Monster schon mal so weit zusammen haben, dass es überhaupt läuft. Sie sind ja schon mitgefahren. Props raus, Mann. Das Team ist sicher schon mal sehr, sehr weit für Halbzeit. Affengeil. Das nächste Team, Team Schweiz, Kaufmann und die wilde Bande. Ich bin sehr gespannt, was die mit dem wunderschönen Grillo machen. Schauen wir mal rein. Also das Ding sieht aus, hey. Gut baut es da wieder auf. Bin ich gespannt. Lenker ist schon mal etwas drin. Und tief ist es auch schon. Oh, ich glaube, da gibt einen Lowrider. Ich hoffe, es gibt einen Lowrider.
Ey, das Ding ist hure tief. Das haben sie ja 10 cm locker am Boden runtergeschlitzt. Die Lampe an sich ist runtergewandert. Sonst sieht es natürlich nicht aus wie Arsch, aber so als Lowrider könnte so ein Grillo schon noch geil sein. Ah, es angestrahlt. Okay. Sieht schon ganz anders aus. Wenn der blöde grün-rote Lack nicht mehr dran ist und jetzt da, das ist ein anderer Unterbau, glaube ich. Das sieht einfach schon ganz anders aus. Also tun sie mit Glasfaser die ganze Lampenhalterung neu bauen, weil sie sie abgesetzt haben. Ja. Und Lack, oh, gelb-weiß, Spraydosenlack. Und das jetzt da noch, oh geil. Geil. So Filzstiftlackierung, das sehe ich sehr, sehr selten beim Mofas. Das ist mal etwas ganz anderes. Der IV mal etwas am machen. Ist aber geil aus, Tigerrentenclub. Ja, krass, Gabel ist einfach komplett auf Block. Das war Team Schweiz gewesen. Sehr interessante Ding und geilerweise komplett etwas anderes wie das Team von Deutschland. Also auch mit dieser Spraydosenlackierung und dem Filzstift. Da sieht man sehr selten in der Mofa-Szene. Lowrider, ich habe es gehofft, dass die das so machen, dass das Ding einfach am Boden schlitzen, fette Pneu drauf machen und da bin ich sehr, sehr zuversichtlich, dass noch viel Leistung hier kommt. So, jetzt bin ich sehr gespannt auf das Team Österreich, der Mofa Mano und Sandra, seine Schwester. Film ab. Wir bauen das Projekt bis ins Ziel! Grüß Gott, alle miteinander. Ich bin die Sandra, oder auch Mofa Kitty genannt. Ich war bislang nur die Dekoration und jetzt muss ich mir den dreckig machen, weil... Genau wegen dem. Was machen wir mit dem? Ich weiß nur, dass es lila wird. Wir starten jetzt. Anfang ist schwer und wir putzen jetzt einmal da. So schaut das aus. Nie du, nie gesehen. Jetzt geht's los. Los geht's. Geil, ey. Das ist super, da muss ich gar nicht moderieren, da machen die alles selber. Perfekt. Bitte einmal Kameramann da oben schwenken. Das ist mein erstes Mal schwatzen. Schauen wir mal, wie das wird. Ja, und dranbleiben. Perfekt. Weiter geht's, weiter geht's. Da machen sie aber hoffentlich nicht in ihrem Holzhäuschen im Garten hinten dran. Oh, es sieht nach einer Werkstatt aus, das ist glaub gut. Nicht hier, aber... Nicht hier. Waren Sie schon mal in Nervendorf? So, es ist der nächste Tag und wir haben die Teile gekriegt. Die CNC-Felge, neue Gabel, den haben wir montiert. Ein Dummy-Motor für die Badenzüge, ein paar Hülsen eingeschweißt. Custom müssen wir auch ein bisschen machen, dass wir die coolen Seitenverkleidungen da drauf bauen. Ein Maxi S mit Maxi N Seitenverkleidungen. Das schaut dann echt gut aus. Nice. Wir haben ganz schön Teile gekauft. Übermorgen ist der zweite Advent. Und einmal alles neu. Und in der Zwischenzeit haben wir gemacht, einen Rahmen habe ich angesteuert und gefüllert mit unseren eingeschweißten Hülsen. Das ist ja schon geil. Mofa Mano als Lackierer, der hat da Zeug gelernt und kann damit umgehen. Sehr geil. Bin ich gespannt, was er da macht. Wir sind jetzt bei mir in der Firma. Heute geht's an Lack. Schlicht ist alles. Alles, was lackiert wird, ist jetzt da drin. Geil, komplett Lackierung. He? Alle Arbeitsteile auch. Also beim Mofa Mano muss ich sagen, bin ich schon am meisten auf den Lack gespannt. Er natürlich als Lackierer hat da das Know-how dafür, um da richtig geile, schöne Lackierung zu machen. So, die erste Schicht ist drauf. An Lack. Oh, ist brutal. Geil. Zwischenresultat. Jetzt haben wir Klarlack drauf. Zuerst Grundschicht so Elfenbein-beige gemacht. Bis deppert. Die Farbe ist ein bisschen ausgeartet. Also die Schrift ist einlackiert. Man sieht fast keinen Übergang. Ah, brutal. Cool, heute machen wir im Motor. Wir haben fast alles neu. Einmal bitte Kameraschrank. Kameramann ist nicht der Beste. Und heute bauen wir den zusammen. 44 mm Sweet! Getarnte Version. Die Polizei ist uns nicht auf der Spur. 15 mm Versager von Swing. Ich glaube Zündung. Also der Mann ist auch dabei übrigens. Ich bin auch dabei eigentlich. Ich bin der Kameramann. Schauen wir mal, was wird. Die zwei. Motor ist fertig! Ready to use! Die Lackierung ist schon geil, Mann. Ich bin da gerade so bei den Baulenzügen. Ich scheiße mal die Geil. Modelle durch.
den Lenker, gell? Es macht richtig viel Spaß und es flutscht einfach so leicht rein. Aber dafür schaut der schon mal ganz. Das ist eine richtige Scheissarbeit, die Kabelzüge durch den Lenker durchverlegen, vor allem mit nur so kleine Löcher, wie er jetzt da gemacht hat. Aber es lohnt sich, es sieht extrem clean aus. Der Rest schon mal ganz geil aus. Das ist auch meine Seitenverkleidung. Die Streifen da an dem Stoßdämpfer. Ja, da muss ich noch ein Halterbild bauen, dass ich da noch eine Masse mache. Und nebenbei mache ich noch Bratkartoffeln. Oha! Die klingt doch gut. Alter, ich muss das wieder machen. Sehr, sehr geil, das Ding kommt extrem clean vom österreichischen Team. Also wir haben wirklich 3 komplett verschiedene Sachen. Mir gefällt das soweit sehr, sehr gut. Wenn ihr schon einen Favorit habt, schreibt es gerne in die Kommentare unten rein. Würde mich interessieren, was bei euch so on top ist. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Denkt dran, Abo und Like da lassen und macht's gut. Bis zum nächsten Mal.